Einen wunderschönen guten Tag, ihr könnt schon hinter mir sehen, hier hinter mir steht wieder was ganz Feines von Audi, nämlich der RS e-tron GT, also direkt das Spitzenmodell hier vom e-tron GT. Es gibt den Wagen hier immer in zwei Varianten, und zwar einmal hier als RS e-tron GT und als e-tron GT Quattro. So, lange Namen. Die Farbe nennt sich Taktikgrün und ist so ein bisschen so Army-Camouflage-mäßig. Ich kann es gar nicht so einschätzen. Sieht auf jeden Fall sehr, sehr schick aus. Und ich zeige euch den Wagen jetzt erstmal ein bisschen genauer. Ja, das GT steht für Gran Turismo und Audi positioniert diesen Wagen hier als sportlichen Reisewagen. Das werde ich selbstverständlich gleich mal austesten, ob das auch so stimmt. Und größentechnisch kann man den Wagen vergleichen mit dem Audi A7, obwohl der Wagen hier interessanterweise von der Höhe her auch noch ein bisschen flacher als der A7 ist. Interessant ist auch, dass das RS-Modell sich zumindest von außen hier optisch nicht unterscheidet zu dem Nicht-RS-Modell. Also optisch sehen die von außen erstmal gleich aus. Der einzige Unterschied, woran man es tatsächlich erkennt, ist dann hier eben dieses RS-Emblem. Wo unterscheidet sich also das RS-Modell von dem normalen Modell? Hier selbstverständlich in der Leistung. Der normale e-tron GT, also das Nicht-RS-Modell, hat, ich spreche noch in PS-Zahlen, weil damit könnten, glaube ich, die meisten mehr anfangen. Der hat 475 PS und der RS e-tron GT hat 598, also knapp 600 PS. Da wir natürlich hier keinen Motor mehr hinter sitzen haben, der gekühlt werden muss, ist dementsprechend auch hier der in Anführungsstrichen Kühlergrill kein Kühlergrill mehr. Also das Ganze ist natürlich nur noch optisch so irgendwie angelehnt an alle vorherigen Audi-Modelle mit diesem Wabenmuster hier, welches so eher nur noch so eingeprägt ist. Ich schaue mal hier. Von der Seite kann man es gut sehen, hat so einen 3D-Effekt. Sieht ganz schick aus. Ansonsten gibt es hier auch noch mehrere Designpakete hier, zum Beispiel mit diesem Schwarz, mit der schwarzen Front hier. Man bekommt auch optional, wenn man möchte, das alles hier auch noch in Schwarz oder halt eben in Wagenfarbe. Die Audi-Embleme bekommt man optional in Schwarz oder in Chromfarben. Also hier geht auf jeden Fall einiges mit etlichen Farbdesignpaketen. Die Räder können bis zu 21 Zoll groß sein. Und auch hier gibt es was ganz Interessantes, und zwar diese Aeroblades. Wenn man mal guckt hier, sieht ja nicht mehr aus wie so ein typisches Rad, was man so kennt. Das ist ja eher hier schon fast alles geschlossen durch diese Aeroblades. Die sorgen dafür, dass das Fahrzeug einfach noch viel aerodynamischer ist. Und angeblich sorgen allein nur die Räder nochmal für bis zu 12 Kilometer mehr Reichweite durch diese Aerodynamik. Auch das Heck kann sich nämlich sehen lassen. Sehr, sehr schick gestaltet, wie ich finde. Auch hier so ein ziemlich großer Diffusor sorgt natürlich auch nochmal für mehr Aerodynamik, Abtrieb etc. etc. Sowieso bei so einem Elektroauto ist ja der Schwerpunkt immer sehr weit unten, dadurch, dass die Batterie natürlich unten sitzt und allein schon sehr schwer ist. Hinzu kommt bei dem e-tron GT allgemein, dass der auch noch ein Carbondach hat, was das Ganze natürlich auch noch mal obenrum leichter macht. Also auch da wieder noch mal mehr Schwerpunkt nach unten. Liegt also dann noch sportlicher auf der Straße. Damit er auch noch mal ein paar andere Farbvarianten sieht, auch hier in diesem wunderschönen Kimura Grau Metallic. Die Farbe mag ich. Meine Fans wissen warum. Und hier daneben wird gerade hier sauber gemacht. Einmal in Suzuka Grau. Die Farbe kennt ihr vielleicht auch schon länger von Audi. Sieht eigentlich schon fast weiß aus. Ich finde, der Wagen geht sowieso irgendwie in jeder Farbe. Also es gibt manche Autos, die gehen nicht in jeder Farbe, aber bei dem Wagen, weil der einfach so futuristisch aussieht, finde ich, geht irgendwie jede Farbe. Dann schauen wir doch mal rein hier in das gute Schätzchen. Funkschlüssel nicht erkannt, den habe ich auch in meiner Tasche. So sieht der Schlüssel aus, wenn ich gerade schon mal dabei bin. Sehr Audi-typisch das Interieur, alles sehr geradlinig, sehr aufgeräumt. Bei dem RS-Modell, damit man auch noch so ein bisschen was von vorherigen Audi-Modellen wiederfindet, gibt es auch hier wieder so dieses Waben-Stitching. Übrigens, bei dem Wagen ist alles komplett lederfrei, also sämtliche Bezüge, die ihr hier drin seht, sind aus Kunststoff.
Natürlich ist hier drin fast alles völlig digital, digitales Tacho hier, auch hier wieder ein großes Display, aber man hätte jetzt wahrscheinlich erwartet beim e-tron GT, dass es auch hier unten wie in anderen Audi-Modellen auch nochmal ein großes Display gibt. Das gibt es hier drin nicht und das finde ich super, weil wir haben wieder normale Knöpfe hier drin, zumindest was die Klimaanlage betrifft. Modern und futuristisch, das ist ja alles schön und gut, aber es haben wirklich viele Leute auch von euch unter meine Audi-Videos geschrieben, warum denn alles nur noch Touch sein muss und so weiter und so fort. Und ich stimme euch in gewissermaßen auch dazu. Ich finde, ein paar Knöpfe dürfen durchaus noch in einem Fahrzeug sein und deswegen, wir haben ja hier ein Display, wo man alles regeln kann, aber die Klimaanlage, die Sitzheizung und so weiter, Drive Select, ESP, kann man hier alles noch über Knöpfe regeln. Gott sei Dank. Hier bin ich jetzt gerade noch mal kurz in einen anderen e-tron GT reingesprungen, um euch mal das Interieur hier zu zeigen. Das habe ich so ja auch noch nicht gesehen. Dieses Interieur hier besteht aus komplett recycelten Materialien. Allein hier dieses Holzdekor, klar kennt man aus Fahrzeugen, aber das hier sieht ja wirklich super modern aus, wie so ein ganz modernes Designer-Möbelstück. Und die Stoffsitze an sich finde ich auch sehr, sehr schick. Ich bin jetzt nicht so der Stoffsitze-Fan, aber hier sieht das wirklich ganz modern aus. Dann hier in Verbindung mit dem Alcantara. Also hier sind so viele verschiedene Stoffe gemixt. Sieht aber alles zusammen sehr, sehr schick und stimmig aus. Und so hört sich das an, wenn man den e-tron GT startet. Man hört nichts. Das Einzige, woran man es erkennt, ist, dass hier Ready steht. Dann weiß ich, okay, der Wagen ist an. Ich könnte jetzt losfahren. Dafür muss ich nur noch hier den Wählschalter in die Position D einlegen. Spiegelt gerade so. Ah, jetzt macht er auch so ein ganz leises Geräusch und gibt mir auch jetzt das Zeichen, dass er fahrbereit ist. Der e-tron GT, der macht auch Sound. Natürlich nicht mehr den Sound, den man so von Autos kennt, sondern einen elektronischen Sound. Und der hört sich so an. Dafür starte ich mal das Fahrzeug. Also man hört ein ganz leises Surren von innen. Dieses leise Surren hört man auch von außen, damit die Fußgänger jetzt das Fahrzeug natürlich noch wahrnehmen, wenn man jetzt hier zum Beispiel langsam vorwärts fährt. Ich bin mal gespannt, wie er beim Fahren klingt. Beim Fahren soll er nämlich nochmal einen sportlicheren Sound von sich geben. Deswegen würde ich sagen, ich schnall mich jetzt mal an und dann ab die Post. Während ich jetzt hier im Interieur ein bisschen rumklicke, habe ich noch folgendes Feature gefunden. Und zwar kann man die Anzeigehöhe des Head-Up-Displays einstellen. Das finde ich immer sehr gut. Das konnte ich so vorher noch in keinem Fahrzeug habe ich diese Option so gehabt, weil meistens ist das so, dass je nachdem wie hoch oder wie tief man sitzt, meistens das Bild immer noch so ein bisschen hinten abgeschnitten ist. Aber hier ist halt das Schöne, dass man das halt eben dann einstellen kann. Das sind noch die verschiedenen Cockpit-Designs, die ich mir einstellen kann. Aktuell ist das e-tron Sport-Design eingestellt. Ich stelle mal das Sport-Design ein. Mal gucken, wie das jetzt aussieht. So. Ich kann mir das Display auch noch hier konfigurieren und mir dann einstellen, was dann halt eben wo hier angezeigt wird. Gut, das ist ja jetzt nichts Neues mehr. Das geht ja in vielen Autos. Ich sitze ja hier in einem voll elektrischen Gran Turismo. Selbstverständlich hat der einen elektrischen Allradantrieb. Die Höchstgeschwindigkeit ist abgeregelt bei 250 km/h bei dem RS-Modell. Bei dem Nicht-RS-Modell, ich glaube bei 245. Und die Elektrofahrzeuge, die haben nun mal einfach eine Beschleunigung. Dagegen können die Verbrenner einfach gar nicht mehr mithalten. Das ist einfach so. Der beschleunigt von 0 auf 100 in 3,3 Sekunden. Wie der jetzt beschleunigt, will ich selbstverständlich jetzt mal hier auf der Autobahn ausprobieren. Ja, das ist halt Elektro. Man wird direkt in den Sitz gepresst hier. Und das ist unnormal, wie schnell man jetzt hier schon auf 200 km/h ist. Aber woran ich mich einfach immer noch gewöhnen muss, ist dieses lautlose Fahren. Also der macht zwar so ein leichtes Surren noch immer dabei. Wenn ich jetzt hier auf Dynamik stelle, ist das halt auch noch ein bisschen lauter.
aber es ist wirklich so leise, also das ist einfach gewöhnungsbedürftig. Weil man erwartet halt immer, dass da jetzt sowas Lautes kommt. Aber das Fahrgefühl ist schon echt geil. Ja, hinzu kommt, dass der Wagen ja auch optional zum Beispiel auch noch eine Hinterachslenkung bekommt. Dann hat er eine Hinterachsdifferentialsperre. Audi gibt hier eine Reichweite an von ungefähr, ich sag mal, knapp 480 Kilometern. Ob das so hinhaut, müsste man probieren. So lange habe ich den Wagen heute leider nicht, um den mal komplett leer zu fahren. Was ich allerdings hier spannend finde, ist, dass man den Wagen mit der Schnellladefunktion innerhalb von 5 Minuten wieder auf 100 Kilometer mehr Reichweite aufladen kann. Und das ist doch schon mal was, worüber wir uns unterhalten können. Weil das ist natürlich einfach das Thema, worüber jeder spricht bei Elektrofahrzeugen. Reichweite, langes Laden, irgendwo stehen, 40 Minuten laden, hat keiner Bock drauf. Ja, und dann werde ich jetzt aber trotzdem auch noch mal das Laden probieren, weil das interessiert mich ja auch bei dem Wagen. Und ob das auch wirklich so klappt mit diesen 5 Minuten aufladen und dann wieder 100 weitere Kilometer Reichweite haben. Dann suchen wir uns jetzt erstmal eine passende Tankstelle. Ladestelle, nicht Tankstelle. Daran muss ich mich auch noch gewöhnen. Hey Audi, wo ist die nächste Schnelllademöglichkeit? Sie können jetzt weitere Suchbegriffe sagen oder eine Zeilennummer wählen. Ach, guck mal. Ist ja genial. Also ich kann mit der Sprachsteuerung mir hier die nächste Lademöglichkeiten anzeigen lassen. Das ist super unkompliziert und innovativ. Weltpremiere für mich, mein erstes Mal laden. Ich bin schon viele solche Fahrzeuge gefahren, Elektrofahrzeuge, aber ich habe sie nie geladen, weil die werden ja immer aufgeladen auf diesem Event. Ich probiere das jetzt einfach mal. Ich habe einmal hier die Ladekarte. Bitte zuerst die Zahlung in der App durchführen. Okay, also das heißt, wir verbinden erst den Stecker. So. Dann dieses wundervolle, riesige, unhandliche Teil hier. Da ist auch noch eine Klappe. So, jetzt zeigt er mir an, dass er verriegelt ist. Jetzt halte ich die Karte hier nur so ran. Ah, erfolgreich, Zahlung akzeptiert. Okay, und jetzt warten wir mal 5 Minuten. Bin ich mal gespannt. So, wir sind jetzt ein bisschen länger. Ich habe ein bisschen die Zeit verpasst. Jetzt sind wir bei 8 Minuten. Mal gucken, ob man das jetzt auf dem Display auch sehen kann. Hier, 8 Minuten. Da steht auch, wie viel kW er in der Zeit geladen hat. Dann drücken wir jetzt mal auf Stopp. Stecker ziehen. Dafür entriegel ich das hier. Jetzt hat er es entriegelt. Also das muss man irgendwie noch schöner lösen. Die sind ultra riesig und ultra schwer, die Dinger. Und dann schauen wir mal jetzt nach der Reichweite. Wir sind jetzt wieder bei einer Reichweite von 326 Kilometern, da steht's. Also kommt fast hin mit den 100 Kilometern. Ich glaube, gerade als wir hier dann angehalten haben, waren wir auch tatsächlich so um die 230, 235, irgendwie so um den Dreh. Und die Zeit, die ging jetzt wirklich so schnell rum. Also das waren jetzt sogar 8 Minuten, keine 5 Minuten. Finde ich, ist für 100 Kilometer Reichweite eigentlich echt super. Und ist jetzt auch meiner Meinung nach überhaupt kein Problem mehr, irgendwie auch an einem Tag von A nach B zu kommen. Ja, wie soll es auch anders sein? Die Performance von dem Wagen, die hat mich schon ordentlich beeindruckt. Eine ordentliche Beschleunigung. Also gerade auch hier die Aufnahme, als ich hier so weggefahren bin, da könnte man meinen, das wäre im Zeitraffer gefilmt. Aber nein, es ist nicht so. 0 auf 100 in 3,3 Sekunden. Das sind Zahlen, die muss man erstmal im Kopf verarbeiten. Der ist natürlich sehr auf Aerodynamik ausgelegt, um da auch natürlich Energie zu sparen, erstens. Und zweitens, um natürlich auch eben dadurch schneller zu sein. Unter anderem gibt es dann hier die Funktion bei den Lufteinlässen, die verstellen sich noch während der Fahrt. Also die können auf und zugehen. Hier drin sind solche Klappen. Und der hat auch einen ausfahrbaren Heckflügel, der sich dann auch während der Fahrt bei den unterschiedlichen Geschwindigkeiten aufstellt oder halt eben einfährt. Um da natürlich auch nochmal für mehr Abtrieb zu sorgen.
So, und jetzt mal Butter bei die Fische. Sagt man das so hier in Hamburg? Butter bei der Fische. Butter bei die Fische. Was kostet so ein e-tron GT eigentlich und was kostet der RS e-tron GT? Also der normale e-tron GT Quattro geht los bei knapp 100.000 Euro. Ich glaube 99.800, sagen wir mal aufgerundet 100.000 Euro im Grundpreis. Und der RS e-tron GT, der hier hinter mir steht, geht los im Grundpreis bei ungefähr 138.000 Euro. Naja, und hinzu kommt dann eben noch Ausstattung etc. Luft nach oben ist immer. Kennt ihr ja. Der hat außerdem noch eine 3-Kammer-Luftfederung, also ein Luftfahrwerk, welches sich rauf oder runter fährt, je nach Fahrsituation bzw. je nach Fahrmodi-Einstellung. Leute, wie findet ihr den RS e-tron GT? Schreibt's in die Kommentare, wie gefällt euch die Optik? Wie gefallen euch die Daten, die ich euch so erzählt habe? Und was haltet ihr allgemein von Elektroautos? Schreibt es alles in die Kommentare und vergesst natürlich nicht, meinen Kanal zu abonnieren, um die nächsten Videos nicht zu verpassen. Und wir sehen uns dann hoffentlich im nächsten Video. Ciao!